Neuntägige Andacht zur Ehren des heiligen Judas, Thaddeus, zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesblommer des unbeflechten Herzens, Mariens, deiner so sehr gerebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesblommer des unbeflechten Herzens, Mariens, deiner so sehr gerebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesblommer des unbeflechten Herzens, Mariens, deiner so sehr gerebten Braut. Vorbereitungsgebet. O Heiliger Judas Thaddeus, du Apostel und Blutsverwandter Jesu, Marie und Josefs. Ich grüße dich durch das heiligste Herz Jesu. Durch dieses Herz lobe und danke ich Gott für alle Gnaden, so er dir erteilt hat. Durch dieses Herz bitte ich dich, demütig und fußfällig, blicke mitleidsvoll auf mich herab. Verschmier mein armes Gebet nicht und lass mein Vertrauen nicht zu Schanden werden. Dir hat Gott die Gnade verliehen, den notleidenden, enthoffnungslosesten Anliegen, durch deine mächtige Fürbitte zur Hilfe zu kommen. O komm mir zu Hilfe, damit ich die Erbarmung den Gottes preisen kann. Mein Leben lang will ich dir dankbar sein und dein eifriger Verehrer bleiben, bis ich dir im Himmel danken kann. Litanei zum heiligen Judas Thaddeus, zum Privatgebrauch. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Gott, Vater im Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heilige Gottes Gebärerin. Bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen. Bitte für uns. Du Königin aller Heiligen. Bitte für uns. Heiliger Judas Thaddeus. Bitte für uns. Du wahrer Blutsverwandter Jesu, Marie und Josefs. Bitte für uns. Du glorwürdiger Apostel. Bitte für uns. Du standhafter Apostel. Bitte für uns. Du glorreiche Apostel. Bitte für uns. Du wahrer Nachfolger Jesu. Bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut. Bitte für uns. Du Muster der Demut. Bitte für uns. Du Vorbild der Geduld. Bitte für uns. Du Lilier der Keuschheit. Bitte für uns. Du Flamme der göttlichen Liebe. Bitte für uns. Du Stern der Heiligkeit. Bitte für uns. Du Gefäß der göttlichen Gnade. Bitte für uns. Du Zeuge des Glaubens. Bitte für uns. Du großer Wundertäter. Bitte für uns. Du Schrecken der Hölle. Bitte für uns. Du Säule der Kirche. Bitte für uns. Du Tröster der Betrübten. Bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder. Bitte für uns. Du Helfer der Notleidenden. Bitte für uns. Du Mächtiger Fürbitter. Bitte für uns. Du Besonderer Patronen in hoffnungslosen Anliegen. Bitte für uns. Du Liebreicher Helfer und Beschützer aller deiner Verehrer. Bitte für uns. Jesus Christus. Erbarme dich unser. Durch die Verdienste des heiligen Judas Thaddeus. Wir bitten dich. Erhöre uns. Durch seine Demut und Geduld. Erhöre uns. Erhöre uns. Durch seine Predigten und Lehren. Wir bitten dich. Erhöre uns. Durch seine Wunderwerke. Wir bitten dich. Erhöre uns. Durch seinen glorreichen Märtyrer Tod. Wir bitten dich. Erhöre uns. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Lasset uns beten. Deine Majestät, o allmächtiger, barmherziger Gott und Heiland. Und flehen wir demütig an, die wir den heiligen Judas Thaddeus, deinen auserwählten Apostel und Blutzuwandten, mit inniger Andacht verehren. Dass wir durch seine herrlichen Verdienste und hilfreiche Fürbitte die Gnade deines göttlichen Segens empfangen mögen. Amen. Wie ist der heilige Gertrud geoffenbart worden, macht es den Heiligen große Freude, wenn wir an ihrer Stadt Gott loben und danken für ihre Gnaden und Vorzüge. Die heilige Gertrud sah im Himmel vieler mit den Verdiensten des heiligen Bernhard geziert. Sie wunderte sich sehr, dass auch diese Personen auf Erden nie solche Werke getan hatten. Aber es wurde ihr Grund getan, dass man der Verdienste der Heiligen teilhaftig werde, wenn man für sie Gott lobt und dankt für ihre Gnaden. Darum sollen die Verehrer des heiligen Judas Thaddeus die nachstehenden Danksagungsandacht recht oft und mit Andacht verrichten. Der Heilige wird es ihnen reichlich lohnen. Lob und Danksagung, o süßester Herr Jesus Christus. In Vereinigung des unaussprechlich himmlischen Lobes, mit welchen die allerheiligste Dreifaltigkeit sich selber lobt und welches von ihr ausfließt auf deine gebenedeite Menschheit, auf Maria, alle Engel und Heiligen. Lobe, preise und benedeie ich dich und sage dir Dank für alle Gnaden und Vorzüge, so du deinem außerwählten Apostel und Blutverwandten, Judas Thaddeus, verliehen hast. Ich bitte dich und du wolltest mir um seine Verdienste willen, deine Gnade verleihen und mir auf seine Fürbitte in allen Nöten zu Hilfe kommen, besonders aber in der Todesstunde mich stärken und schützen gegen die Wut meiner Feinde. Amen. Freude uns, so der du bist im Himmel, geheiligt wird dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freude uns, so der du bist im Himmel, geheiligt wird dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt wird dein Name, zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und in aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Sing das Lied zum Jesulein von Herr Rotsbach. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, oh mein Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, liebe Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich loben und preisen, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, oh mein Liebes Jesulein. Gelobter Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb, uns alle deinen Segen gib. Amen. Amen.